Okay, wir werden jetzt uns die Klänge verschiedenen Trommelarms anhören. Gewöhnlich, wir nehmen die Trommel in die linke Hand. Zu der Trommel gehört noch ein Instrument, welches auf Trommelschlägen geschlagen wird. Gemäß der nordischen Tradition ist es Kärmla, das ist der Name. Wenn Sie Kärmla in der Hand haben, bitte halten Sie es frei, damit es sehr, sehr frei bewegt. Wenn Sie die Trommel halten, bitte drücken Sie nicht so fest an den Körper. Wenn Sie die Trommel an den Körper sehr, sehr drücken, so verstimmen Sie den Klang des Trommels und den Geist des Trommels damit. Die Trommel selbst, bitte halten Sie fest. Die Trommel darf sich nicht bewegen um den Händen oder darf sich nicht in Bewegung kommen. Also Rubel steht fest in den Händen. So, in der linken Hand habe ich, in der rechten Hand habe ich Kärmla und in der linken Hand habe ich Trommel. Wir probieren jetzt den Klang zu spielen und dann werden wir uns auf den Geist dieser Trommel einstellen. Jetzt habt ihr den Klang dieser Trommel gehört. Ich hoffe sehr, dass bei der Videoaufnahme jetzt Sie den echten Klang der Trommel sich anhören können. Okay, jetzt werden wir eine andere Trommel nehmen. Wir setzen fort unsere Forschungen und nehmen noch eine andere weitere Trommel. Nehmen wir noch weitere Trommeln. Ich interessiere mich sehr dafür, welche Trommel welche Emotionen bei Ihnen erweckt hat. Sie haben eben gehört, dass die Klänge der Trommel ganz verschiedenartig sein kann. Wenn Sie zum Seminar kommen, bitte kommen Sie mit dem Vorhaben, dass Sie jetzt dafür gekommen sind, um Ihren Pferd oder Ihr Flugzeug zu finden. Sie werden die Möglichkeit haben, die Klänge verschiedener Trommeln sich anzuhören. Ich möchte Sie sehr gerne davor warnen, dass wenn Sie jetzt die Trommel nach Hause mitnehmen und ein ganzes Jahr lang wird sich der Klang der Trommel sich ändern, bis sie stabilisiert. In unserer extremen Zeit, in der das Schicksal des gesamten Planeten auf dem Spiel steht, ist es sehr wichtig, dass das Wissen der Engel und hellen Geister so schnell wie möglich in der ganzen Welt verbreitet wird und Tausende von Menschen erreicht. So können wir die Zukunft der gesamten Menschheit verändern. Deshalb wenden wir uns an dich, geliebte Seele des Lichts. Verbreite das Wissen über unsere weisen Bücher und Filme. Teile Links zu Videos oder Zeichentrickfilmen. All dies ist verfügbar und kostenlos. Lade Frauen zu individuellen Praktiken, Webinaren und Seminaren ein. Und der große Geist des Lichts wird dir und deiner Familie helfen. Er wird eine enorme Menge an Energie lenken, um all deine Wünsche zu erfüllen. Die hellen Geister und Engel werden dir und deinen Lieben in allen Angelegenheiten helfen. Ein Strahl des Lichts und der Liebe von deinem Herzen erreicht die Herzen suchender Frauen und die Schaffung des Guten und die Verbreitung des hellen Wissens in die ganze Welt beginnt. Werde Teil der hellen Mission. Hilf den Menschen und Gott wird dir helfen.